Dieses zum Kauf angebotene 4-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Panketal. Das im Jahr 2000 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1590 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 115 Quadratmetern auf. Das Haus steht für 469.000 € zum Verkauf. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.